Weidenbaum von Hermann Lönz Weidenbaum, dir will ich's sagen, Weidenbaum, dir will ich's klagen, Lieblich ist die Maienzeit, Doch ich trage Herzeleid. Weidenbaum, du sollst es hören, Dass er nie wird wiederkehren. Schön und lustig ist der Mai, Doch mein Glück, das ist vorbei. Weidenbaum, du sollst es wissen, Nie wird er mich wieder küssen. Wiederkehrt die Maienzeit, Doch sie bringt mir neues Leid. Weidenbaum, wenn sie dich fragen, Weidenbaum, dann sollst du sagen, Wen betrogen hat der Mai, Dessen Frühling ist vorbei.